Willis mit Trick Me, 5 hoch auf die 13. Früher ein Volkslied, dann ein Hit auf den Skihütten, als nächstes die Hymne des Zweitligisten Energie Cottbus und jetzt schon wieder in den Top 10 die Randfichten. Er lebt noch, er lebt noch. Elmen Schatten Frankie verliert schon wieder wertvollen Boden. Letzte Woche neu auf Platz 8, diese Woche runter auf die 9. Fuck you right back. Peter von Rosenstolz empfiehlt, seid mal wieder verliebt. Deutschland gehorcht und befördert, ich will mich verlieben. Frisch verknallt auf die 8. Besser spät als nie. Maroon 5 gehen in der dritten Woche doch nochmal ganz anständig ab. This Love, diesmal rauf von der 16 auf die 7. Chocolate ist eine harte Nummer, nichts gegen den Sexy Dance Mix, ist auch auf der Soul Control Single drauf und die geht diese Woche von der 7 auf die 6. Mario Winans ist noch nicht raus aus den Top 10, da holt Herr Diddy schon aus zum nächsten Streich. Neue Platte, Tour im Sommer, I Don't Wanna Know, fällt baff auf die 5. Britney Spears rasante Mama ist neulich mit dem Auto einem Paparazzo über den Fuß gefahren, aus Versehen. Every Time geht etwas zaghafter, von der 6 hoch auf die 4. Norah Jones hat gestanden, Amen's Fuck It kriegt nicht mal sie aus dem Kopf. Der Oberohrwurm bleibt weiterhin auf der 3. Und Oma hatte doch recht, doppelt hält besser. Hayduchi verteidigt mit ihrer Version von Dragosta den Tay, Platz Nummer 2. So, folgendes, habe mich jetzt satte 30 Sekunden warm gemacht und außerdem wochenlang geprobt für dieses Bilderrätsel. Wer bin ich? Und unter mir ist übrigens ein Flugzeug. Na? Ah, ich wusste es doch. Ozone, eindeutig. Und die haben immer noch Platz 1, da kann man nichts gegen machen. Vielleicht hilft das. Rock fleißig weiter, hier ist Dragostar Dintay.